Hallo, ein kleines Tutorial, wie man Innenflächen erstellt. Und zwar solche Flächen wie diese Brillengläser. Ich gehe mal in die Nomadsculpt App und ich habe hier Beispiele mal vorbereitet. Und zwar, wenn man so zum Beispiel diesen Zylinder hat und möchte diese Deckelflächen exakt erstellen. Das funktioniert folgendermaßen. Ich schmeiße jetzt das mal da raus. Solo View, das brauche ich nicht mehr, das braucht man nicht mehr und das braucht man nicht mehr. Und machen wir einen frischen Zylinder. Achso, Solo ist an. Machen wir bei diesem Zylinder gleich dieses Loch mit rein, validieren den. Und jetzt brauchen wir das Trim Tool. Die Einstellungen sind Fill Holes aus und Front Vertex ist auch aus, das ist okay. Und jetzt schneiden wir diesen Zylinder oben, diesen Deckel ab. Also er hat ja im Moment gar keinen Deckel. Wir wollen ja einen erstellen. So. Und wenn man das jetzt hat, drückt man die Maske, einen Maskenbutton und maskiert dieses Objekt. Und jetzt geht man in das Topologie-Menü, hier in diesen letzten Punkt. Und hier ist dann die Aktion Close Holes. Hier tippt man drauf. Jetzt hat man diesen Deckel. Der schaut natürlich jetzt ein wenig wirr aus. Und im Maske-Menü kann man jetzt dieses Objekt splitten. Da drückt man drauf. Und jetzt hat man hier diese Objekte getrennt. Ich schalte mal dass wir nur diesen Deckel jetzt sehen und mache die Menüs hier weg. Und jetzt hat man einmal diesen inneren Ring und einmal diesen äußeren Ring. Und den trennt man jetzt hier über dieses Separate. Und jetzt hat man hier einmal, jetzt blende ich diesen Tube hier wieder mal ein, diesen Zylinder hier ein. Und jetzt sieht man, dass diese Fläche hier genau da drauf passt. Und hier dieser Deckel passt auf die ganze Fläche drauf. Und ja, so kriegt man jetzt diese Innenflächen. So, und jetzt bei dieser Brille hier, bei diesem Brillengestell funktioniert es ähnlich. Ich brauche die Seitenansicht und die Kamera schön setzen. So. Als erstes sollte man dieses Mesh hier duplizieren und nur mit der Kopie arbeiten. Dann brauchen wir dieses Trim Tool mit diesen gleichen Einstellungen und schneidet hier diesen Deckel ab. Dann maskiert man dieses Objekt, Maske. Und jetzt geht man wieder in diese Topologie und Close Holes. In der Maske im Menü, hier drüben, auf Split drücken. Und jetzt kann man das Mesh anwählen, was man gerade braucht. Ich muss jetzt schauen, ups, Solo. Dieses hier sind die Gläser, das ist diese halbe Brille, die braucht man nicht mehr. Und dieses Mesh ist jetzt hier in der Szene aktiv und das kann man jetzt teilen, indem dass man auf Separate drückt. Jetzt hat man hier diese Einzelflächen, diese zwei Brillengläser. Die kann man mit Simple Merge zusammenfügen. Und dieses Mesh, das ist eigentlich die Gesamtfläche. Das sieht man hier. Das kann man eigentlich löschen. Und jetzt hat man hier diese Innenflächen
von dieser Brille. Man kann jetzt hier, jetzt schaut uns gerade die Innenseite von dieser Brille an, das kann man hier umstellen in diesen Materialeigenschaften Inverse Culling. Man kann jetzt das Mesh hier maskieren und der Maske Shell Thickness 0,2 ist okay, das kann man jetzt extrahieren. Und jetzt hat man hier diese Brillengläser, so hier da. Und das kann man natürlich jetzt Paint All, die goldenen Gläser für die Sonnenbrille. So haben wir jetzt die exakten Innenflächen. Dass diese Kanten jetzt ein wenig jaggy ausschauen, das liegt jetzt nur an der am Wireframe. Und Smooth Shading zum Beispiel kann man hier an- und ausschalten und dann sollten die Kanten sauber sein. Okay, das war's. Tschüss.